Ja, grüß euch, liebe Leute. Ja, heute sitze ich da in einem klitzekleinen Schanigarten in Wien-Otterkring und heute wieder eine Lokallesung. Das Bier habe ich leider schon ausgesoffen. Ui, da ist noch ein kleines Schluckerl drinnen, sehe ich gerade. Das saufe ich schon noch aus, weil sonst verrost mein Gurgel während der Lesung. Naja, gerade genug nur für den Hohenzahn. Egal, okay. Der Titel der Lesung lautet Sex in Wien. Nicht vergessen, liebe Wien-Liebhaber, die Stadt Wien hat nicht nur stutengeile Lipizzaner-Hengste, Sängerknaben, die in der Nacht um die Wette wichsen, knusperfrische Bruderhörner, die öde sind aus das Riesenradl, ein Staatsopernballett hat, das Weltspitze ist, in der Tanzdisziplin Arschpudern. Ja, so teure Opernstars hat, die das Bühnenmikrofon direkt ins Maul nehmen, dass der ärmste Strichbub vom Karlsplatz ein reiches Schneebrunzernudel im Hotel Sacher, ja, und im Spielsaal des Schloss Schönbrunn, schon wissen, haben seiner Zeit, während die Kaiserin Maria Theresia im Privatgemach zig blaublütige Bankert ausgeschieden hat, die Hofleute Orgien gefeiert, dass sogar die Barockspiele schamrot angelaufen sind. Wurscht, scheiß der Hund drauf. Heutzutage haben die Wiener quer durch alle Schichten rund um die Uhr Sex im Internet, besser gesagt vom Computerbildschirm. Ja, und hier und da auch in einem Beruf oder im Swingerclub oder zähneknirschend in der Ehehapfen oder Beziehungskisten, stimmt's nicht? Trotzdem, besser ein Fick im Gehirn als sexlos krepieren. Aber ihr redet oder nicht? Habe die Ehre. Danke fürs Zuhören.